der bruder ist auch süß extra vorbeigekommen um die ganzen teilnehmer zu sehen kommen wir bringe ich mal reinkommen ja es war hier kommen gehen wir rein kaum noch mal durch kommt noch mal komplett durch geradeaus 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 so ich habe hier ein freund ich habe hier ein freund vor vorbeigebracht es extra nur für euch gekommen nur für euch das ist mein bruder jetzt extra für justin ein song drauf komm live perform ich mache jetzt extra für justin also ich führe euch ehrlich sonny war meiner meinung nach der beste ich bin so nervös aber vor allem mogli ist sehr krass keine ahnung ich komme gerade erst mal hier nach münchen-gladbach rein mein papa wohnt hier ich wohne eigentlich woanders und das ist mir eine sehr große jährige zu sein ich küsse den leeren so jungs ihr müsst mir einen gefallen tun hier ist jemand extra aus einer anderen stadt nach münchen-gladbach gefallen nur um euch zu sehen der süße der kann es kommen um uns alle zu sehen alles gut ich bin auch kleiner man alles gut was denkst du ich sag 14 ab und auf jedenяли auch viel jünger von wem bist du ein fan elf du bist elf stabil gehalt dass ich kein track von ihm dieses fede ja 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 was ist dein liefiges track warите Ich kann das nicht, Bruder. Welchen kannst du? Welchen kannst du? Ich kann allgemein nicht rappen. Was ist dein Lieblings-Track hier gewesen? Mein Lieblings-Track? Da kam die, oder? Ja. Das wartet. Ich feier dich auch. Du bist eigentlich auch gut, Bruder. Wartet, ich schwöre auf Gott. Eigentlich, Sunny ist der Beste. Oh. Oh. Ja, aber kannst du einen Track von Sunny? Sunny, ja. Was ist mit Krankenwagen? Was kannst du am einfachsten? Wir machen das genau jetzt mit dir. Du bist der Filmer, weil ich bin der Main-Character. Jawohl, komm. Du bist der Filmer, aber ich bin der Main-Character. Der weiß doch nicht. Der hat Geschmack, der Junge. Kannst du auch an diese Farid Gang-Bow? Oder finden wir mal? Hallo, wie ist Farid Gang-Bow? Ähm. Das Schutzgeld aus letzter Woche ist noch nicht angekommen. Ähm. Ja, Bruder. Das war's. Ja, doch die ganzen Whip aus Düsseldorf. Ja, ja, ja. Woher kommst du? Woher kommst du? Das ist privat. Wie bist du denn hingekommen? Mein Vater wohnt hier. Ich komm nicht von hier. Wie heißt du? Justin. Justin, du hast jetzt die Möglichkeit mit Mogli hier was zu performen vor Kamera, Digger. Ich habe einen Text. Wie? Ja, gib ihm. Hast du einen Text? Ja. Hast du auch einen Beat? Ja. Mach mal sein Gitter. Aber das ist da ein bisschen Ding. Egal, egal. Wir machen auf ganz locker. Aber das stimmt nicht, was ich sag. Ist doch egal. Denkst du, bei uns stimmt, was wir sagen? Kannst du so sagen? Ich hab grad so mit Coco und so... Mein Vater fragt, geh dann kurz hin, wir machen ein paar Fotos. Dann geh mal. Egal, Bruder, mach das ja in guten Foto. Du machst ja auch in der Sendung. Ja, mach das ja in der Sendung. Mach das ja auch in einer Sendung. So ein Lied! Ich will ein Lied! Will ein Lied! Ich will ein Lied! Ich will ein Lied! Mochte sagen, was das Problem ist, die ganzen Kanaken haben das Internet jetzt hier, Kanaken? Was sind die Kanaken? Was soll das denn heißen? Wie? Was sind das denn die Ausdrücke? E-B-Z-Jungs-Alla. E-B-Z-Jungs-Alla. Wer war der beste in der Jury? Der beste in der Jury? Sei ehrlich. Sei ehrlich. B-Z, dass die hergekommen sind, war ich krass? Hab ich gefeiert? Was? Nein. Aber nicht Colin Lassner. Was? Ey, herzlich willkommen im Blog. Und dein Brr hab ich mit ner Kradin gelockt. Du bist grade geschockt, Ullum, warte mal stopp. Gib dein Geld und dein Handy auf Flasche auf Kauf. Ey, er guck bitte zu Gott. Wo du mich siehst, geht nur 14. Stock. In ihr Hemd von Lakos geht sie fremd. Und es läuft besser renn, lieber schnell, wenn ich bang wie ein Boss. Ey, Babi, Stati, Prati, Achi, Abi im Maserati. Schatzi, Lassi, Blasel, Zahbi. Warten im Wagen nach Abu Dhabi, ey. Ich fick ihr deine kleine Widerwink. Hatt ihr ab und zu auch, wir geb ich ihr ab und zu ein Drink. Doch ich sag, ich so in deinen Mikkels-Hestgekirn. Geh mal hinter dich, geh mal hinter dich. Nein, Bruder. Einfach das Wort, ich beschleif ein, Bruder. Der Hörstabin sitzt, wird es gleich brutal. Ich bin auf dem Ball, ja so wie Karim Benzema. Nein, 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 nein. Ja, nein, ja, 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 ja. Papa! Ja, Bruder, das ist dreinem Oschütt. Deine Bitte, Willmann, siebter ist sack. Nein, das geht nicht. Und ich bin jetzt da, kein Plan, was ich sag. Aber Bruder, ich mach check! Und ich komm an im Panamera. Neben mir mein Bruder ist jetzt San Andreas! Für die Sterben Maus, ich geh raus. Komm mal, mach dich nach Haus. Du, wenn du willst, fliegen Adler wieder los. Und dann rittst du weg, Bruder. Wir sind allein groß und du weißt Bescheid. Sandro ist da. Bruder, sing mal, was ist los mit dir? Nein, ich enttäusch dich nicht, weil der Xanru 24-7 noch räudig ist, will mich immer dissen und der sagt, ich bin noch scheiße, aber spitt ich dann wieder die Fluss, ja dann bist du sofort leise, ey, rede nicht so frech, zersäge dich auch jetzt, motherfucker, bin der Gott und du ein Käse, Alter, ist es schlecht, was du willst, Aiken 4, Schreibpapier, ich weiß, bin hier alleine, stirbt niemals mit meinen G's, ich hab mein Achi an der Seite, und Xanru, halt den Mondrund, sei mal bitte. Leise. Hey, ey, Sunni, komm, du bist ein Liebling, kannst du noch mit diesen Doppel-Packstipps machen, das ist ein Finale, komm, Finale, mach mal diese Katze da rein. Der ist so lange, der ist hart, aber ich probier den jetzt zu machen, okay? Für all deine Member, denn ich komme, denn ich sit hier, überrolle deine Gammel, lege Bande mit nem Pornamera, Bretterdamme, sonnest du bei deinem Body, Popo, meine Moku, umverfolge meine Träume bis zum Limit, kille alle meine Gegner, meine Söhne, meine Fähne, jede Ratte, jede Note will mich ficken, aber keiner kann mich ficken, leider voll das Magazin, in meiner WoW und Baller, über 100 Bullets auf die Szene, jede Kiddiebiele, Rapper, war nur um ein anderes Single, siehst du? Single aber lenken sich schon souverän in einer Hölle, ich bin hier mit Drogen und betäuben, ihre Sinne tagelange, ihre Brülle zwar mit Delegate Damen, aber gebet sie mal nach, die kritisieren allemal, ich bin hier mal und verlangen einem meinem Bruder, keiner würde sagen, dieser Junge ist Legende, denn die Genden leben selbst nach dem Tod, also gebe ich Gas, du ne Schummeln den Thron! Ich hänge mit meinem Bruder, namens Hermann, es ist M&M und danne mit der Nummer eine Golde, die wie M&M, ich streffe meine Goba voller Drogen und Pornomen, von die Kolden, die bekomme dicke Kohle, ja du Peser, wiegt das Kidder, BZ oder Emre, leckte diese Runde ohne Mängel, bleibe eine lebende Legende, weil alle Leute das liebste kennen und für die Barbies das kennen und kennen! Kannst du den auch, Fanzani? Versuch mal, versuch mal, versuch mal! Lass mal Krankenwagen sind! Krankenwagen? Kannst du den Pappen? Ich kann von dir diesen schnelle Pappen, aber dann wo dieses äh... Magic In V-Day, das kannst du nicht? Magic In V-Day, ja nein, das auch, aber ich mach einfach, wenn ich nicht mehr kann! Ja, mach einfach, mach einfach! Komm, warte, ich mach kurz! Machen wir den Beat da! Sag dir nur, weil du nicht mehr tust! Warte, ey! Eigentlich fragt er dich! Der hat schon Bote für Sunny abgegeben! Ich sag das auch so! Ey, ich hab hier feste Stimmen! Haha! Das hat er gehört! War dein, dein ist auch krass! Du bist auch okay so, okay! Ey, warte, warte, warte! Das Mikrofon ist aber nicht so krass! Egal, egal! Mach mal da, bekomme immer mehr für Mikrofon! Ey, warte, ich verka... Okay! Pssst, pssst! Hallo Rösch! Free M immer noch! So! Sag Free Co immer noch! Free Co immer noch! Free Co immer noch! Free Co immer noch! Wesh! Free Co immer noch! Free Co immer noch! Free Co immer noch! Komm, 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 komm! Ey! Can die einfach Bilder von Seitenprofil! Geschäftsrecht nicht, denn ich schreite zu viel! Verschieb das Kommand in! Das macht mich reich, deine Hilfe war nie hilfreich. Fresh, mein Koffer, Saki, bye. Ibra, quatscht die Blüte klein. Sonny, drück mich ab, glaub mich bei 0,74. Ein Fall, gleich gibt's keinen. Ey, war Ibra, mach mal Hase klar, ich hab 0,8 im Paper. Renn von Bullen weg, meine Lunge tot, trotzdem so schnell wie Neymar. Ey, war Ibra, mach mal Hase klar, ich hab 0,8 im Paper. Renn von Bullen weg, meine Lunge tot, trotzdem so schnell wie... Sonny und Dorian komm, Sonny und Dorian komm. Pa, pa, Kalaschikoffer am Kopf, Kalaschikoffer am Kopf. Pa, pa, packe den Ringer über Verlock, packe den Ringer über Verlock. Pa, pa, Libra, wir holen den Papp, Junge, wir kommen aus Bronx, ey. Lass dich liegen, lass den Kranke wagen, sein Job machen. Während ich und mein Blatt dich auslachen, nach dem Locker tust du wieder aufwachen. Lass dich liegen, lass den Kranke wagen, sein Job machen. Ich und mein Blatt dich auslachen, nach dem Locker tust du wieder aufwachen. Ich komme mit deinem Ende, denn auch wenn ich mal live in den Händen seh. Dann mache ich so lange weiter, bis die Motherfucker gönnen. Dieser Junge bleibt für immer, hey, we wait. Reguliert die Situ nur mit drei, vier Brüdern. Zerhämmer deine Bali mit dem Heizungsküller. Legge deine Körperteile dabei, den Witz in den Kopf herum. Verdecke sie mit Leichentücher. Platsch die Zähne gegen Marmor-Ticken. Zahnprothesen, sieh den Parfum mitten. Wenn die schlafen liegen, muss den Tatortieren, weil die Bullen immer wieder noch mit Schlagstuck rieten. Magic in wie David Payne, verbrenn die Stage mit Happy Day, wie Cash is Clay. Im Training day you get away, the best im Game, no hate and pain, aber Sonny regelt. Lass dich liegen, lass den Krankenwagen seinen Job machen. Während ich und mein Radisch auslachen, nach dem Locker tust du wieder aufwachen. Lass dich liegen, lass den Krankenwagen seinen Job machen. Während ich und mein Radisch auslachen, nach dem Locker tust du wieder aufwachen. Ewa! Wuhuuu! Geil! Freihalt! Freihalt! Das war süß! Warte, der überholt uns noch, glaub nicht mal. Die Leute mit diesem Alter-Schobi überholen uns. Wenn du Samy Double-Type-Partner hast, du musst immer so machen mit einem Bein. Und so mit Finger. Die Maschine muss da sein und du musst mit Finger machen. Warte, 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 warte. Oder, kurze Tanzkursi. Warte, ich hab's hier! Oder, aus der Bühne nicht die Hände heben. So! Auf der Bühne! Wo sind die Hände auf der Bühne gewesen? Weih! Bin ich jetzt im Vlog, oder was? Wenn du willst? Ja, hast du Bock drauf? Wann kommt der Vlog von? Irgendwann die Tage. Aber... Nach Quatsch! Hör auf, die Jungs verarschen, Mann! Der macht immer Ü40-Witze, du darfst dem nicht böse nehmen. Das ist schon ein alter Mann. Eiken hat 10 Jahre älter gemacht, das wird's nicht. Minimum. Ich hab meine ganzen Nerven an euch gefangen. Ich hab mal ein grauer Hafer nach Eiken bekommen. Wie lange kennt ihr eigentlich Eiken? Seid mal ehrlich? Seit Eiken 3. Seit Eiken 3. Eiken 3. Eiken 3. Und du? Ich seit Eiken 2. OG, OG! Goyaler als... Mit Black und dieser kleine und dieser... Boy and the Soldier. Ja, dieser. Ich hab echt schon nach Eiken 3 gewonnen. Eiken 1 hat er gewonnen, ne? Der hat sich... Ey, der hat auch einen Track. Guckst du an unsere Vlogs? Die Welt ist krank. Die Welt ist krank. Äh... Leute, der Song wird noch kommen. Äh... Wo ist Colin? Nimm mal den Trick mit dir nach oben. Ah, Koko ist da. Die Welt ist krank. Die Welt ist krank, genau. Koko. Wir haben noch eins miteinander. Danke. Baby Aschebliff, verzeih, denn ich verteil aus Taschigift. Kommi in die Quere und du Krippis an dem Rackengift. Dat ist andere Shit, fuck auf Diploma, denn dat hab ik nit. Ich hab andere Tricks, Bobby van Damalias abgewichst. Bounce back, Wesk aus Cover. Leg 3 für die Chicks, aber 6 von Ballern. Recht uns Kannax, sie wissen, dass die Platte Gold wird. Du hatest meine Mucke, besser dann entfolg mir. Du hatest mich, weil du heimlich Fan bist. Fuck mich weiter ab, kommst du direkt auf die Blacklist. NRW repräsent, keiner hektisch. The big in die Krise, bei uns gab es keine Nachtisch.